Stellvertretend Treue erwecken für alle Sterbenden Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Dieses Gebet soll und muss gebetet werden, dass ich sie retten kann Heilandsworte Milliarden und Millionen Mal Mein Jesus, Barmherzigkeit Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt Milliarden und Millionen Mal Opfern wir das kostbare Blut und die Bluttränen dem himmlischen Vater auf Für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut Und dem unbefleckten Herzen Mariens Und mit ihren Bluttränen Dass der böse Feind Keine Gewalt Über die Sterbenden hat Amen Und ich kann sie retten Verkünde es, Heilandsworte Ich brauche Sühne, Seelen Die dieses Gebet täglich, womöglich Mehrmals beten Ich danke euch dafür, meine lieben Kinder Gott segnet euch Rettet alle Seelen Amen Besonders die Priesterseelen Heiliger Josef Du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes Eine Herberge gesucht Erf auch uns, eine Herberge Für die Liebessamme in den Herzen der Menschen zu finden Amen